Heute geht's auf ins zweite Gruppenspiel. Beide Mannschaften haben also schon jeweils eine Partie absolviert und für beide Trainer geht's natürlich darum, die Ausgangsposition dieser Teams vor der Partie zu verbessern. Ja, und es ist ja so, dass im ersten Spiel dieser wichtigen Gruppenphase man noch nicht so richtig wusste, na, wo stehen wir wirklich taktisch, spielerisch. Diese Phase ist jetzt überwunden und heute wollen beide gewinnen und das macht ja den Reiz aus. Ein wunderbarer Pass. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ah, wer so einsteigt, dem muss klar sein, das gibt Rot. Ja, das Kopfballspiel, das hat er drauf, ohne Frage. Hat nur noch, jetzt ist er ganz frei durch. Und jetzt glaubst du, du könntest hier eine Stecknadel zu Boden fallen hören. Die Gäste gehen in Führung. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Ja, ein Mann mehr auf dem Platz, das ist natürlich ein deutlicher Vorteil. Schön gemacht. So, das war ein wunderbarer Befreiungsschlag hinten aus dem eigenen 16er. Und das war ganz eng jetzt. Ja, technisch sauber sein Kopfballspiel. Und da sieht man wieder die Klasse dieses Spielers, gerade auch bei den langen Bällen. Ja, das war klar. Da muss er Freistoß geben. Oh, das war ein guter langer Ball und jetzt könnte es gefährlich werden. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Und das kann er ja. Lange Bälle spielen. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Freistoß und da hat er Glück, dass der Schiedsrichter nicht die gelbe Karte aus der Brusttasche holt. Oh, klasse, mit den Fingerspitzen ist er da noch irgendwie an den Ball gekommen. Das ist natürlich ganz wichtig. Der Torhüter hilft seinem Team mit diesen Paraden in einer schwierigen Phase. Ja, klasse, wie er da zum Tor zieht, hat nur noch einen Abwehrspieler vor sich. Absolut. Ja, guter erster Ball, Tom. Für den Torhüter ist ja immer wichtig, dass der erste sicher abgefangen wird. Ah, da kommt er zu spät in den Zweikampf, schlechtes Timing, es gibt Freistoß. Guter Spielzug. Ja, da musst du erst mal durchkommen. Klappt nicht. Zieh ab, Junge! Und der Torwart hat einfach ein gutes Stellungsspiel. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Klasse Stellungsspiel des Verteidigers hier. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Klasse. Und das über diese Entfernung. Schöner Pass. Und wieder mal Endstation beim Verteidiger. Und solch einen langen Ball spielst du nur, wenn du ein gutes Auge hast. Und auf der Linie gerettet. Stark gehalten vom Torhüter in dieser Szene. Das war nicht leicht für ihn. Weg mit dem Ball. Klasse, wie er den freien Mann sieht. Super Pass. So, und jetzt drücken sie dem Spiel hier ihren Stempel auf. Nutzt er die Chance. Und was für ein Treffer. Absolute Spitzenklasse. Und das macht er mit viel Gefühl. Und am Ende ist der Ball im Tor. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Ja, er scheint sich hier einiges vorgenommen zu haben für die Partie. Das war schon sein zweites Tor im laufenden Spiel. Die erste Halbzeit ist vorbei, 2:0 der Spielstand. Das Halbzeitresultat ist keine Überraschung. Sie haben sich in den ersten 45 Minuten einfach mehr Chancen erarbeitet. Ich denke, die Führung geht völlig in Ordnung. Die zweiten 45 Minuten können beginnen. Ein Pass wie aus dem Lehrbuch. Ja, das war zu ungenau und davon hat der Abwehrspieler gleich profitiert. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Der ist drin. Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. So, und jetzt ist das wieder ein richtiges Fußballspiel. Anschlusstreffer. Und alles ist wieder offen. Und so kann er nicht in den Mann gehen. Da hat er Glück gehabt, dass es nur Freistoß gibt und nicht noch eine Verwarnung obendrauf. Keine Verwarnung für den Spieler. Der Schiedsrichter hat wohl seine Kontaktlinsen vergessen. Der wäre durch gewesen. Abseits. Glück für die Abwehr. Jetzt schauen wir uns noch mal die Slow-Mo an. Ja, der war abseits. Und er trifft ihn hier voll am Schienbein. Also da hätte man eigentlich gut und gern noch Gelb geben können. Freistoß. Und der Freistoß geht genau in die Mauer. Klasse, das Zuspiel und das über diese Distanz. Das war ein richtiger Zuckerpass. Und den muss er jetzt verwandeln. Jetzt hat er den Platz. Ja, da bringt er zwar die Fingerspitzen noch an den Ball, aber der ist immer noch heiß. Ja, der ist gut, der ist lang und der kommt an. Und der Keeper brilliert hier heute mit seinem Stellungsspiel. So, nach der Aktion können sie erstmal wieder durchatmen. Befreiungsschlag. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Solche Aktionen sind gut für das Selbstvertrauen. Ja, der Torhüter klärt hier erstmal. So, jetzt alles nach vorne, heißt die Devise. Ah, großartiges Zuspiel. Das war ein Foul und deswegen gibt es Freistoß. Viel zu gutmütig. Der Trainer nimmt die erste Auswechslung in dieser Partie vor. Fantastische Reaktion bei dem Kopfball mit den Fingerspitzen. Noch so eben die Situation geklärt. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Ja, der Eckball direkt in die Hände des Keepers. Und der Torwart denkt sich, bloß erstmal raus aus der Gefahrenzone. Und er schlägt. Oh, das hätte gefährlich werden können, wenn der Abwehrspieler den Ball nicht abgefälscht hätte. Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Und da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung erleben. So, gute Faustabwehr und jetzt müssen sie neu aufbauen. Er befördert den Ball per Kopf aus dem Strafraum. Super Pass. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Ja, der Ball war im Toraus, ganz klar, und das muss jetzt Abstoß geben. Er hat den Ball erstmal per Kopf aus der Gefahrenzone befördert. Tja, wie soll man diesen Abwehrriegel aus den Angeln heben? Keine Chance. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Und den haben viele schon drin gesehen, aber der Torhüter war mit dem Reflex noch da. Mensch, ist der Torhüter heute gut drauf, hat schon so viele Chancen vereitelt. Also die Führung ist bis jetzt nur ihm zu verdanken. Und klasse, wie der Torhüter hier verhindert hat, dass sie den Ausgleich erzielen. Los, schieß, Junge! Der passt perfekt. Das ist doch perfekt gemacht, den trifft er doch blendend. Das ist das Tor des Monats. Ja, jetzt haben sie zumindest erstmal einen komfortablen Vorsprung. Ja, und jetzt muss er neue Impulse setzen, der Trainer. Und womit macht man das? Mit einer Auswechslung, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Und jetzt hat der Trainer sein Wechselkontingent voll ausgeschöpft, hat drei frische Spieler. Ja, und es gab ja die ein oder andere Unterbrechung in dieser Partie, deswegen 3 Minuten Nachspielzeit. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Der hat er nicht lange überlegen müssen, das ist gelb. Wunderbarer Pass. Tja, das sah nicht so gut aus, aber bitteschön, Hauptsache der Ball ist erstmal weg. Das war ein guter Kopfball. Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. Ja, ich glaube, da gibt's keinen Zweifel. Sie haben heute verdientermaßen hier als Sieger die Partie beendet. So, liebe Zuschauer, das war's von unserer Seite. Tschüss und alles Gute. Bis zum nächsten Mal.